Musik Von sich tummelnden Enten und Seglern über den langen Prozess des Gefrierens bis hin zur flachsten Rennbahn der Welt haben wir ihn begleitet. Die Grossanlässe White Turf und Polo und das Cricket sind nun Geschichte. Und mit einem lachenden und einem weinenden Auge überlassen wir ihn nun wieder dem Lauf der Natur, den Sankt Moritzesee. Musik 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 Drei tolle Renntage. Zwei eiskalte mit schneller Bahn, ein milder mit anspruchsvollem Geläuf und die Weltneuheit Night Turf haben tausende von Zuschauern auf den See gelockt. Fabrino, der grossartige Sieger im Gübelin, 76. Grosser Preis von Sankt Moritz und Leta Joos, die in der Weltexklusivität Ski-Curing Geschichte geschrieben und mit dem ersten Sieg einer Frau eine 100-jährige Männerregentschaft definitiv geknackt hat. Und ein grosser, topgestylter Cocktail-Abend. Das sind nur drei der zahlreichen Highlights am White Turf 2015. Und wir möchten an dieser Stelle allen Aktiven, den vielen Volontaris vor und hinter den Kulissen, den Partnern und Sponsoren herzlich danken. Musik Nun heisst es, die Zelte abbrechen. Die letzten Zeugen dieses grossartigen Anlasses auf dem See zu beseitigen und tonnenweise Material einzulagern. Und wir, Filippo an der Kamera und Lupo am Mik, verabschieden uns auch und warten. Denn in 347 Tagen ist es wieder soweit. Und während hier auf dem See die Zeit des White Turf 2015 langsam abläuft, hat andernorts die Zeit vor dem White Turf 2016 bereits begonnen. Musik Thank you and goodbye. Merci beaucoup et au revoir. Shukran, ma assalam. Grazie et arrivederci. Danke und auf Wiedersehen. Grazcevic et arriveir. Musik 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018